Aber meistens verliert man da. Weißt du, der Moment, wo du denkst, dass du mit dem ganz großen Geld nach Hause kommst und dann spuckt der Automat deine Bühne? Ach du, das ist der Moment! Wann fährst du Taxi? Guck mal wieder aus. Ich glaube, ich erinnere mich nicht. Benjamin, du weißt, dass es keinen Sinn macht, oder? Dass du hier bei mir bleibst. Das ist verloren, Mann! Ich halte zurück, ich schwör, bitte! Ohne Plan kommst du nirgendwo hin. Geht doch! Du bist am Verlieren, Papa! Du verlierst! Mein Papa hat gespielt und er hat sehr, sehr viele Schulden. Mann, ich hasse dich! Ja? Ich hab dich immer gehasst! Immer! Rass mich! Rass mich! Rass mich! Ich zuck unser Geld zurück! Was willst du denn? Was willst du denn? Lass mal! Ich weiß nicht, ob ich überhaupt was mache, oder? Natürlich kannst du! Das ist dein Sohn!